Wenn man an Vietnam denkt, denkt man natürlich auch an den Vietnamkrieg. Was man auf den Straßen Saigons nicht spürt, ist bei den Menschen trotzdem tief verankert. Wir sind jetzt hier im Kriegsreste-Museum, auch im District 1. Der Eintritt ist mit unter 1,80 Euro recht günstig. Es ist sehr beeindruckend, aber irgendwie auch total verstörend. Also wenn man so manche Foltermethoden und alles Mögliche sieht, kann man sich gar nicht vorstellen, dass Menschen sowas gemacht haben oder immer noch tun würden, wie auch immer, ja. Also ist echt, da wird es einem teilweise schon ein bisschen schlecht. Es wird vor allem hier auch sehr visuell dargestellt. Also wer hier reingeht, sollte sich darauf einstellen, dass es hier auch schon hart zur Sache geht. Also hier wird nichts beschönigt. Das Museum ist absolut empfehlenswert, denn ein Krieg prägt ein Land und sollte nicht vergessen werden. Ich weiß gar nicht, wie ich es sagen soll. Das macht einen teilweise echt fertig. Ich bin für Schwache mehr. Ja, das Ganze zu sehen, insbesondere das Stockwerk mit der Agent Orange Initiative oder die Folgen davon. Die Bilder, die man da sieht, ist wirklich heftig. Also, ja. Okay, wir sind jetzt ein bisschen fertig nach dem Kriegsreste-Museum und wollten erstmal ins Hotel. Und haben auch ganz schön Glück gehabt, denn wir haben gerade so, sind wir ins Crab eingestiegen und zack, kam eine Regenwand runter. Am nächsten Morgen werden wir auf den Straßen Saigons mit einem Lächeln begrüßt. Manchmal schockt uns die Freundlichkeit und Offenheit der Menschen hier. Insbesondere, wenn man auf die traumatisierende Vergangenheit zurückblickt. Wir gönnen uns erstmal wieder einen Banh Mi. Das typisch vietnamesische Sandwich ist nicht nur ein sehr leckerer, sondern auch kostengünstiger Snack. Vietnam hat 37 Millionen Mopeds, auf denen gefühlt alles transportiert wird. Auf 1000 Einwohner kommen 358 Motorräder und einige Verkehrstote im Jahr. Im Opernhaus laufen täglich verschiedene Vorstellungen. Einer der bekanntesten ist die AO Show. Diese nimmt dich auf akrobatische und zugleich humorvolle Weise mit in den vietnamesischen Alltag. Es war der absolute Hammer. Mega. Ich glaube, einer der besten Shows, die ich mein ganzes Leben gesehen habe. Auf jeden Fall, das war echt super. Also, Mach das. ist echt eine coole Post. Also ich kann verstehen, warum die Leute das als Attraktion sehen. Das Gebäude ist wunderschön. Wir wollten sowieso noch eine Postkarte verschicken an die Schwester. Deshalb werden wir uns das gleich mal aussuchen, dann machen wir das. Wir sind hier jetzt gerade so an so einem Straßenstand und haben jetzt eine Suppe bestellt. Wir wissen nicht, was für eine das ist. Ich habe einfach drauf gezeigt, sie hat uns hierher gelotst, die Verkäuferin. Aber es sieht sehr gut aus. Wir lieben es, dass hier in allen Parkanlagen gemeinsam Sport gemacht wird.
mediale Kaiserpagode befindet sich etwas außerhalb in der Stadt und ist unter anderem für ihren Schildkrötenteich bekannt. Es ist ganz schön, wenn man durchläuft und den Leuten auch beim Beten zuschaut. Das hat irgendwie so was Intimes. Ich denke mal, wenn man ein paar Tempel gesehen hat, dann wird es jetzt nichts sein, wo man sagt, muss man jetzt extra unbedingt für hin. Auch die Einheimischen haben manchmal Schwierigkeiten dabei, die Straße zu überqueren. Nachdem wir zum Jade-Tempel waren, sind wir ein bisschen fertig. Deshalb haben wir hier was Cooles gefunden. Kommt mal mit! Wir sind jetzt ein bisschen müde, also gehen wir mal eine Runde schlafen. Die Kathedrale ist echt ein Traum. Nicht. Na gut, ohne Gerüste ist sie wahrscheinlich ganz schön. Übrigens sind die Katholiken mit 8% die zweitgrößte Religion in Vietnam nach den Buddhisten. Ja, Leute, also wenn ihr einen Grab ruft, achtet auch immer darauf, dass ihr die Offer verwendet. So kann man ordentlich Geld sparen. Hier hinter uns seht ihr die Cafe Apartments. Die Cafe Apartments sind ein Hochhaus relativ normaler Wohnungen, die einfach umgebaut wurden in Cafés, kleine Restaurants, kleine Bars. Und man sieht auf jedem Balkon im Prinzip ein anderes Schild. Das sieht mega cool aus. Jetzt hat uns der Hunger gepackt, jetzt sind wir einfach einen Stock tiefer gegangen ins Sushi-Restaurant. Von den Balkonen hast du die perfekte Aussicht auf die Nguyen Hue Walking Street. Hier solltest du auf jeden Fall einen Abend lang spazieren und die Stadt auf dich wirken lassen. Und Karaoke gehört hier dazu. Diese Fußgängerstraße ist vor allem bei den Einheimischen sehr beliebt. Im nächsten Video besuchen wir die Bui Vien Walking Street. Die zweite Fußgängerstraße Saigons ist vor allem bei den Touristen bekannt. Außerdem erkunden wir das chaotische Chinatown und besuchen ein 3D-Museum.